Der Rabe Frugst du nicht nach der Liebe, meinen Knochen, meinen Leib, meinen kratzigen Krummbuckel? Frugst du nicht nach der Liebe, rastest du an unseren räudigen Morgenden und dem Lächeln aufs Licht? Schrockst kein Glied in pathenostischen Bezeugungen, schrockst kein Lieb an schwindige, windige, mindere Taube? Und sing und sag, ist dieser Thron dein Traum, ist dieser Traum am See deine Lore ins Dezember-Schwarz? Dieser Traum, dein Engelsalphabet? Heb dich auf, heb dich hoch, tast, tast, heb dich auf, heb dich hoch, rausche, lausche, am Grab, am Grab! Die Trauer sei du um deinen geisternen Grimm gespinnt, daraus logst du, daraus frugst du. Heb dich auf, heb dich hoch, Vogel des Nimmermeer, wie du sitzt auf meinen Lehnen, wie du spitzt, wie du schmerzt, Nach den Knochen, nach den Flirren, den Schwüngen, Knospen, der Kost, die Uhr, die Uhr! Und dein leerer Raum, das Umstädte deines Abends, Rock'n'Roll streunend, überall Dächer, Dächer, Dächer! Und kein Ast, zur Rast! Räubergläubiger, frugst du nicht nach diesen Tauben, diesen Augen aus Mauergrau? Daraus logst du, daraus frugst du, nach Wind! Räubergläubiger, frugst du nicht nachdem, diesen Augen ausmacht. Und dein leerer Raum, der Kost, die Uhr, die Uhr, die Uhr, die Uhr, die Uhr, der Uhr redet, Untertitelung des ZDF, 2020